Beachten Sie, dass der Anschein einer Gefahr nur dazu dient, Ihr Testerlebnis zu verstärken. GLaDOS. Du bisch e Sadistin. Also, da weiß ich zwar schon lang, aber es ist immer wieder unglaublich, wie sadistisch du bist. Das Enrichment Center bedauert, Ihnen mitzuteilen, dass der nächste Test leider unmöglich ist. Versuchen Sie es erst gar nicht. Danke. Also, ich muss irgendwie da drüber. Und das geht nur, indem ich da raufgehe. Flupp. Da das Portal durchschiessen. Plopp. Mein Gott, bin ich blöd. Also, Das indem ich da Enrichment Center durchgehe. Entschuldigt sich für diese offensichtlich fehlerhafte Testkammer. Ja, GLaDOS, du kannst mich nicht verwirren. Ich bin unverwirrable. Plopp. Fantastisch. Sie waren willensstark und ideenreich, trotz des extrem pessimistischen Einflusses. Für eine Computerstimme, die kein Gefühl kann ausdrücken kann, denkst du aber sehr viel von dir. Und pessimistisch bist du definitiv nicht gewesen. Aber das Spiel ist geil. Also, Portal 1 ist der grösste Teil blind. Beziehungsweise alles. Bis da, ich habe vorne kurz. Wir wieder unsere frühere Warnung. Die Beherrschung des Impulses. Klar! Ich habe bis da gespielt letztes Mal. Weil ich bin vorher noch kurz nochmal, habe ich meinen alten Spielstand angespielt und das ist genau bis da gewesen. Und ab jetzt ist schön blind, super. Das heißt, ich würde mich sowas von blamieren. Flup. Spektakulär. Sie verstehen anscheinend, wie ein Portal den Vorwärtsimpuls beeinflusst. Oder genauer gesagt, wie nicht. Ja, einfachste Physik. Angst. Große Angst. Ah. Ja, komm. Klapp. Geronimo! Au! Der Impuls, das Produkt aus Masse und Geschwindigkeit, bleibt zwischen den Portalen gleich. Einfach gesagt, was schnell reingeht, kommt schnell wieder raus. Oh, das ist gar nicht zweideutig oder so. Nein, überhaupt nicht. Was schnell reingeht, kommt schnell wieder raus. Ach, ja, GLaDOS, ich liebe dich. Und das sind, glaube ich, nicht mal die besten Sprüche. Die kommen erst noch. Oh ja, die kommen erst noch. Das wird so episch. Epischer Das geht's nicht. Enrichment Center verspricht Ihnen eine allzeit sichere Testumgebung. In gefährlichen Testumgebungen steht Ihnen das Enrichment Center stets mit gutem Rat zur Seite. Zum Danke. Beispiel ist der Boden hier tödlich, meiden Sie ihn. Ja, danke. Vielen Dank. Wow. Irgendwie nicht so ganz. So, vielleicht. Also, ich kann mir vorstellen, dass es so war. Plopp. Wow. Angst. Sollen mir die Symbole etwas sagen, dass ich vielleicht von einem komischen, ich weiß nicht, wie das Ding heißt, Energiebubbel getroffen werden könnte? Also ich muss warten, bis es dort ist. Also ungefähr. Jetzt. Puh. Puh, einfach. Mann, mach schneller. Los, hopp, hier. Hot. Go, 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 go. Los. Los, Kleiner, los, los. Dreh dich, dreh dich. Dankeschön. Flup. So. Jetzt muss ich einfach warten, bis das Portal wieder da ist und der da schießt. Hoffentlich schießt er bald. Oder hoffentlich bleibt das Ding da. Blieb. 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 Danke fürs Warten. Oh, ich habe Angst. Ah, das. Ich dachte, das schießt auf mich. Haben sie nicht gesagt, man soll nicht direkt in die Portalkanone reinschauen? Das Gerät kann jetzt zwei verbundene Portale gleichzeitig erstellen. Yay! Als Teil eines freien Testprotokolls können wir Ihnen etwas Amüsantes mitteilen. Das Gerät ist jetzt mehr wert als die Organe und Einkommen aller Bewohner von Subjekt Wohnort hier. Super, dass ihr mir auch sagt, wo das es ist. Naja, oh. Boah, das ist knapp. Halt! So. Böse Plattform, böse Plattform. So. Flupp. Oh, wir sind durch. Und es hat wieder kein Ding, wo ich kann abschießen kann. Moment. Ah, so, ja genau. Aperture Laboratories. Dum, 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 dum. 12 vor 19. Bereit machen zum Rausschleudern. Hinaus in den Raum. Hä? Nein, danke. Also, ich meine so wirklich nein, danke. Okay, soweit, so gut. So, und jetzt. Was schnell reingeht, kommt schnell wieder raus. Das ist gut. Oh. Ey. So. Aber awesome. Naja, kommt wie mal runter. Wow. Pff. So, und jetzt muss ich. Ich kann kein Portal machen, also kommt einfach mal so. Gut. Und jetzt einfach nochmal das Ganze von vorne. Wir What the fuck? Klar, GLaDOS, beherrsch die mal. Dum di dum di dum di dum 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 di dum di dum di dum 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 dum. Der Bildschirm flackert so komisch. Oder das wohl liegt? Naja, vielleicht sieht man sie aufeinander. So. Da Sie nun beide Portale kontrollieren, könnte der nächste Test sehr, sehr lange dauern. Wenn Ihnen schwindlig wird vor Durst, kippen Sie ruhig um. Ein Inkubationsmitarbeiter wird Sie mit Magenmitteln und Adrenalin wiederbeleben. Danke! Danke für die Information. Das habe ich jetzt gerade gebraucht. Wichtiger Testapparat zerstört. Ja, ich würde alle wichtigen Testapparate zerstören. Nur so als Info. Mal schauen, was wieder der Gott da noch. So. Wow. Was macht er? Ah. Boing, boing, boing. Chronosäcke, check und check. Duck und wow, Würfel, komm mit. So. Also eigentlich könnte ich schon laufen, aber. Oh. Bist du drauf, hä? Ja, er ist drauf. Nice, nice. Ich sollte mir mal merken, welche Portale wo sind, aber. Und wo nehme ich jetzt bitte schon den zweiten Würfel her? Leute? Würfel? Vor der Inne. Wirklich? Also ich kann es mir gut vorstellen, aber. Tada! Ach, ich bin so schlau. Das könnte ja auch ziemlich unschlau werden, wenn ich es genau nehme. Aber der Überkumpel wäre noch unschlauer. Wow, plopp. Hey, ich hab's geschafft. Das wäre eigentlich noch eine coole Fortbewegungsmethode für so was Überlandbahnen oder U-Bahnen auch. Das könnte noch ziemlich geil sein, aber es müsste ein bisschen schneller sein. Aber wenn's. Wow, das ist knapp gewesen. Wichtiger Testapparat zerstört. Ja, GLaDOS, ich werde alle wichtigen Testapparate zerstören. Als Teil des festen Testprotokolls dürfen wir Sie nicht mehr belügen. Nach den Tests wird man Sie vermissen. Ach, GLaDOS. Ja. Man wird mich vermissen, super. Wieso wird man mich vermissen? Bin ich weg oder was? Ich habe vor zu überleben und ich werde nicht zerstören oder töten oder whatever. Deine Eingeweide verbrennen. Okay, also ich kann einen Würfel an den Kopf bekommen, ich kann eine Energiekugel an den Kopf bekommen, ich muss eine Energiekugel versenken, ich kann in Zürich sterben, ich muss durch Portal springen und ich muss das Baby wickeln. Ah nein, ich darf nichts trinken. Wir weisen Testpersonen, die gammastrahlende Hochenergie-Portaltechnologie verwenden möchten, darauf hin, dass sie eventuell über Vorschriften informiert werden. Weitere Informationen über Vorschriften sind weder erforderlich noch erhältlich und Sie sind ein hervorragender Testkandidat. Danke. Das finde ich sehr nett von euch, dass ihr mich darüber informiert, dass ich ein hervorragender Testkandidat bin. Das finde ich wirklich außerordentlich nett. Ja. Wie komme ich dort am besten rauf? Kann ich da? Nein, ich nicht. Aber ich tu mal das Portal an. Kann ja nicht schaden. Doch, es kann schaden. Flup. Wow. So. Schupp. Okay. Ja, du verführerische Stege, du. Kann ich? Nein, ich nicht. Mann! Lass mich irgendwo hin. Ich will doch bloß irgendwas machen. Mann. Oder muss ich vielleicht so? Okay, ja, ich hab's kapiert. Die Rätsel sind schwerer als die aus dem 2, finde ich. Schon so für am Anfang. Also ich meine, die im 2 haben's auch ziemlich in sich, aber. Hey, danke Stege. GLaDOS ist ja richtig nett. Irgendwas flattert in meinem Ohr. Also, vom Geräusch her. Gang drauf. So. Der super duper Power Knopf oder wie auch immer sie da kennt. Ich mach mal eine Sicherheitsleine draus. Just to be sure. Ja, super. Und jump, und jump. Und jump, und jump. Hey du, ich glaub, das Blaue ist schon in Benutzung. Wow. So. Dann machen wir das Blaue doch mal dort oben hin. Und was passiert euch jetzt? Gar nicht. Aber jetzt passiert was. So. Flupp. Wirklich sehr gut. Zur Belohnung wurde in der Hauptkammer ein Siegeslift aktiviert. Yay, ein Siegeslift. Kann ich damit heine? Ich will damit heine. Der ist so toll und er sieht auch nicht aus wie alle anderen Lifte und ist gar nichts Besonderes. Das ist mies. GLaDOS, du bist ganz miesi. Fiesi. Peasy. Deasy. Easy. Keine Ahnung, was heißt doch auf Fiesi noch? Oder easy, peasy, deasy, gleasy. Das Enrichment Center 15 von achtet 19. auf das Wohlbefinden aller Teilnehmer. Kuchen und Trauerverarbeitung stehen am Ende des Tests zur Verfügung. Trauerverarbeitung? Danke, dass wir Ihnen helfen durften, uns zu helfen.